Kurt Tucholsky, 30 Grad Das ist die Zeit der dicken Sommerhitze. Das Thermometer kocht, die Sonne strahlt. Die Gnetge Frau hat's warm. Ich plebs, ich schwitze. In blauen Badehöschen, eindrucksvoll bemalt. Am hellen Strand läuft eine leichte Brise und legt sich wieder. Nein, das wird kein Wind. Jetzt ist August. Da hatten wir die Krise, wie so die deutschen Sommerkrisen sind. Da hinten badet eine fette Dame. Es steigt das Meer, wenn sie ins selbe tritt. Sag Anselfie, ist vielleicht dein Name Germania? Nimm ich dich als ein Sinnbild mit? Es rinnt der Sand. Da schleicht sich ein Vehikel, wohl gar mit Butter, übern Dünen-Damm. Bei mir langt's nur noch für den Leitartikel. Was Kluges bringe ich heut nicht mehr zusammen. Wie lang ist's her? Da war in diesen Wochen in angenehmer Weise gar nichts los. Man hat nur faul den faulen Tag gerochen. Heut kommen Kunz und Hinze angekrochen. Du liebe Zeit, wie bist du heiß und groß. Kurt Tucholsky 30 Grad Gelesen von Helge Heinold 77 8 0 9 9 8 10 21 kg 9 19 23